Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einem weiteren FC Bayern Talk. Oder eher betrifft nicht nur uns FC Bayern Fans, sondern auch Dortmunder, Schalke, eigentlich jeden Fan in der Bundesliga. Es geht halt um die Pläne der DFL, um Rechte an den Fernsehgeldereinnahmen für die nächsten 10 bis 20 Jahre zu veräußern. Ja, da geht es in erster Linie drum, aber ansonsten auch um ein paar andere Sachen, und ich hoffe, das ist okay, dass ich das jetzt zeige. Also es geht halt, ich habe einen Newsletter gekriegt vom Club Nummer 12, der die Thematik ein bisschen mit bearbeitet, und daher möchte ich einfach mal mit euch zusammen in den Newsletter reingehen. Ja? Ja, wer auch im Club Nummer 12 ist, wird ihn auch bekommen haben. Von daher ist es vielleicht nichts Neues. Aber für alle, die vielleicht nicht im Club Nummer 12 sind, ja, ist es vielleicht eine ganz interessante Geschichte. Und ja, es bestärkt mich auch ein bisschen in dem, was ich hier so auf meinem Kanal erzählt habe. Ja, dass halt auch ja, der Club Nummer 12 das ein bisschen ähnlich sieht. Also, Servus Kai. Wir melden uns in bewegten Zeiten. Also, wenn das nicht okay ist, wenn hier jemand vom Club Nummer 12 zuschaut, irgendwie, weiß ich nicht, ich denke eher nicht, aber sollte das der Fall sein, soll das nicht okay sein, weil es halt ein Newsletter, ein Mitglieder-Newsletter ist. Ich weiß nicht, ob das gewünscht ist, dass ich den halt auch Nicht-Mitgliedern quasi zeige. Ja. Da bin ich gerade ein bisschen... Ich weiß es nicht genau. Ich müsste mich da mal schlau machen, ich musste ihn mal anschreiben. Aber habe ich jetzt im Vorfeld nicht getan, von daher sollte es da irgendwelche, keine Ahnung, Einwände geben. Lasst es mich wissen, dann nehme ich das Video natürlich offline. Aber ansonsten gehen wir erstmal rein. Servus Kai, wir melden uns in bewegten Zeiten bei euch. In Dortmund scheint der Borsigplatz die nächsten Wochen gesperrt zu sein. Anders kann man kaum erklären, dass der BVB alle Einladungen nach 11 Jahren mal wieder eine Meisterschaft einzufahren ausgeschlagen hat. Aber gut, umso besser für uns. Dabei wäre es aber schön, wenn der Verein nicht nur an der Tabellenspitze stehen, sondern auch ansonsten ein gutes Bild abgeben würde. Und man sich wieder sicher sein könnte, an der Sebener Straße zu stehen und nicht auf dem Hollywood Boulevard. Aber irgendwie hat man das Gefühl, der Verein zerfällt etwas, ist intern zerstritten, und es ist für Einzelpersonen wichtiger, sich den Medien gegenüber in eine gute Position zu bringen, als den gebotenen Zusammenhalt zu praktizieren. Die Seele und der Kern unseres Vereins scheinen verloren zu gehen. Das ist ein Thema, das oberste Priorität und die Aufmerksamkeit des Vorstands und des Aufsichtsrats haben sollte. Als Kurve haben wir mit 2 Spruchbandaktionen und unserer eigenen FC Bayern Ahead Vision hier nachzulesen bei diesem Thema Stellung bezogen. Wer hier gerne weiteren Input liefern und sich vor allem auch im Stadion unterstützen beteiligen möchte, meldet sich bitte bei info@südkurve-münchen.org. Daneben gibt es aber auch noch weiteres Wichtiges. Leider aber auch sehr trockenes Thema in Fußball Deutschland. Das ist richtig, nichtsdestotrotz gehen wir da mal ein bisschen rein. Da es schwer ist, als Fankurve viele verschiedene und teils komplexe Themen zu bearbeiten, ohne dabei Dinge zu vermischen, die nicht unbedingt zusammengehören, haben wir dieses Thema bisher etwas stiefmütterlich behandelt. Es geht um den möglichen Verkauf eines Teils der Einnahmen aus der Zentralvermarktung der DFL an einen fußballfremden Investor. Klingt kompliziert, ist es gar nicht unbedingt. Und auch wenn sie deutscher Meister nicht so gut können, haben die Fans von Borussia Dortmund die möglichen Probleme einer solchen Transaktion in meinem Interview mit ihrem Online-Magazin schwarzgelb.de sehr verständlich dargestellt. Als Trostpreis gibt es hier also eine Leseempfehlung von uns. Da werden wir gleich mal reingehen. Ich habe mir das noch nicht durchgelesen, ich bin selber gespannt, aber schauen wir mal, wie die Dortmunder Fans das rüberbringen. Nehmt euch einfach mal die 10 Minuten und schaut, wie die Entscheidungen in den nächsten Wochen den Fußball in Deutschland auf Jahre hinaus verändern können. Wollt ihr euch lieber aus Münchner Feder informieren lassen, findet ihr hier auch noch einen Infotext aus der Südkurve. Kornausverkauf an Investoren. Bereits Anfang April hatten wir zusammen mit der Dortmunder Südtribüne, die DFL-Zukunftsstrategie, den Ausverkauf an Investoren statt nachhaltiger Lösungen thematisiert. Die vergangenen Monate erschuf und bewarb die mit Jan-Christian Dresen, FC Bayern München AG, Rüdiger Fritsch, SV Darmstadt, Axel Hellmann, Eintracht Frankfurt und Oliver Lecky, SC Freiburg besetzte DFL-Arbeitsgruppe, Zukunftsszenarien im Hintergrund den Ausverkauf an Investoren. Also, man sieht ja schon mal, dass wir da schon mal mit dabei sind. Wa? Also heißt ja schon mal, der FC Bayern München in Person von Christian Dresen ist da beteiligt und stimmt der ganzen Geschichte wohl eher zu. Bis Ende April hatten die von der DFL präferierten Investoren sogenannte Private Equity
Equity Beteiligungsgesellschaften die Möglichkeit, Angebote über den Kauf von kolportierten 12,5% der zukünftigen TV-Rechte-Erlöse der DFL der nächsten 15 bis 20 Jahre abzugeben. Im Gegenzug würden die DFL und ihre Mitglieder von einem Investor eine hohe Einmalzahlung erhalten. Somit würden ihnen von heute auf morgen eine Summe von ca. 2 Milliarden Euro für Investments und Tilgung von Schulden zur Verfügung stehen. Demgegenüber stünde allerdings eine Verpfändung zukünftiger Medienerlöse. In den nachfolgenden 15 bis 20 Jahren würden diese Einnahmen jeweils jährlich um den dem Anteilsverkauf entsprechenden Prozentsatz geringer ausfallen. Bereits im Februar veranschaulichte dies anhand der Annahme eines 15%igen Anteilsverkaufs mit Eckhard Sauren, der Vizepräsident des 1. FC Köln und damit ein Vertreter eines DFL-Mitglieds. Aus einem 100-Euro-Schein wird auf Dauer ein 85-Euro-Schein. Der Einmalzahlung stehen die 15 Euro gegenüber, die für Jahrzehnte verloren gehen. Völlig richtig, wenn wir um 15% reden, werden die halt abgezogen von 100 Euro. Nicht nur die Kluft zu den Vereinen, die aktuell unterhalb der 2. Liga beheimatet sind, würde sich durch die auf Kosten der Zukunft vorgezogene einmalige und exorbitante Geldausschüttung in ohnehin längst aus den Fugen geratenen Wettbewerbsbedingungen vergrößern. Auch innerhalb der Ligen würde sich das Kräfteverhältnis manifestieren. Soll nach dem Willen einiger DFL-Mitglieder noch ein nicht unerheblicher Anteil der kolportierten 2 Milliarden nach dem TV-Geldschlüssel, der ohnehin die Top-Vereine bevorteilt, an eben diese überproportional verteilt werden. Auch wenn sich heuer ausnahmsweise die Meisterschaft spannender und offener gestaltet, was wohl aber eher an der unterdurchschnittlichen Performance unseres FC Bayern liegen dürfte, als an wiedergewonnener Konkurrenzfähigkeit vermeintlicher Verfolger und Herausforderer, die Schere der zur Verfügung stehenden Mittel würde weiter auseinandergehen und damit ein Wettbewerb, der uns in den vergangenen Jahren systembedingt bereits das ein oder andere Mal nicht wirklich herausgefordert hat, weiter schwächen. Die Geldverbrennungsmaschine kurzzeitig anzuheizen und dafür zukünftige Einnahmen aufzugeben, könnte sich zu einer existenziellen Bedrohung für die Zukunft der Bundesliga als europäische Spitzenliga entwickeln. Externes Geld wurde im Fußball selten nachhaltig angelegt. Spieler, ihre Berater, andere Vereine wissen, dass plötzlich viel mehr Geld im System ist, Gehälter, Provisionen und Ablösesummen passen sich daran an. Die vom damaligen Vorstandsvorsitzenden Karl-Heinz Rummenigge bereits im März 2020 erwähnten unheilvollen Exzesse würden nicht von ihm vorgeblich propagiert, normalisiert, sondern weiter angefacht werden. Und das von ihm beschriebene Rattenrennen wäre endgültig nicht mehr einzufangen. Irgendwer wird die Zeche zahlen müssen, durch die sie bestellt haben. Funktionäre, die sich und die Spieler weiterhin mit massiven Gehaltssteigerungen bedienen. Oder die Fans, Investoren auf Profitmaximierung drängen. Spieltagszerstückelung und fanunfreundliche Anstoßzeiten, die ausschließlich der internationalen TV-Vermarktung dienen, Auslandsspiele, weitere Monetarisierung der Fanbeziehung zum Verein, zum Beispiel in Form von Fan-Token, kommerzielle Fan-Datenverwertung. Da gehen wir gleich mal noch ein bisschen drauf ein. Die DFL und damit die Vereine öffnen sich damit wieder allerlei Schreckensszenarien. Daher darf eine solch bedeutende Entscheidung nicht vorbei an der größten Gruppe der Beteiligten getroffen werden, nämlich den 100.000 Vereinsmitgliedern der DFL-Clubs. Anschauungsunterricht, was geschieht, wenn man sich Investoren ausliefert, dürfte unser Gegner vom vergangenen Heimspiel die Hertha aus Berlin liefern. Nicht nur die investierten 374 Millionen Euro, sondern auch die Entscheidungshoheit im Verein waren binnen kurzer Zeit vom Windhorst verweht. Trotz oder gerade wegen der das Gesamtgefüge sprengenden 374 Millionen Euro steht die Hertha auch unabhängig des drohenden sportlichen Abstiegs schlechter da als zuvor. So stehen dem neuen Investor 777 nicht nur im Fall einer Gewinnausschüttung 95% zu, sondern besetzt er auch eine nicht unerhebliche Anzahl an Sitzen im Aufsichtsrat und Beirat von Hertha. Die Anhänger Herthas hatten dies vor ein paar Wochen auf den Punkt gebracht. Kontrollverlust für schnelles Geld. 50+1 nur noch auf dem Papier. Ja, das ist also die Thematik, um die es geht. Ja, ich überlege, ob ich schon mal meine Meinung raushaue oder ob wir erstmal reingehen hier in den Artikel. Meine Meinung ist klar dagegen. Ja, wir könnten da jetzt etliche Argumente aufzählen, denke ich. Aber alleine ein Argument, was eigentlich schon ein Totschlagargument ist. Ja, das heißt, ein Großteil dieser Einmalzahlung, ja klar, alle Vereine, die da jetzt profitieren, sagen, juhu, gib uns die Millionen. Gar kein Problem. Yay, wir als FC Bayern können 150 Millionen für einen Durchschnittsstürmer ausgeben. Gar kein Problem. Erstmal steht dem gegenüber, dass uns dann jedes Jahr 15% an Einnahmen wegbrechen. Nicht nur uns, jedem Verein. Aber das Totschlagargument ist ja, die Gelder werden ja nach einem Schlüssel verteilt, der schon, ja, halt nach Leistung geht und der hat schon dafür sorgt, dass die Schere
teilweise weiter auseinander geht, wobei man jetzt mal sagen muss, wenn man sich Freiburg und Union anguckt mit auf Champions League Kurs, scheint das ja jetzt noch nicht so stark angekommen zu sein in der Bundesliga. Aber wenn man dann sieht, dass wir 11 Jahre oder 10 Jahre hintereinander deutscher Meister sind, ohne irgendwie groß mal in Bedrängnis gekommen zu sein, lassen wir diese Saison jetzt mal raus, dann sieht man ja schon, welchen Abstand wir zum Rest der Liga haben. Ja, habe ich auch in dem anderen Video schon mal ein bisschen drüber thematisiert, wie es mit Dortmund und Leipzig ausschaut. Aber der Fakt ist ja, dass das jedes Jahr neu berechnet wird anhand der Tabellenplätze, ja. Und dass die Tabellenplätze der letzten Jahre damit reinspielen. Und wenn wir jetzt eine hohe Einmalzahlung geben, ich meine, ich sehe erstmal die Intention nicht dafür, warum man das jetzt machen sollte, bekommt man die ja dann auf der aktuellen Situation. Für uns, sage ich jetzt mal, als FC Bayern jetzt nicht das große Ding. Ja. Klar heißt das nicht, dass wir die nächsten 15 bis 20 Jahre Meister werden, aber sagen wir mal, die Hälfte davon werden wir schon irgendwie Meister werden. Ja. Und ansonsten werden wir vielleicht mal Zweiter, vielleicht mal Dritter, wenn es mal richtig schlecht läuft. Mag alles sein, kann passieren. Aber das dürfte jetzt nicht so den großen Unterschied machen. Ja. Aber wenn du jetzt zum Beispiel, nehmen wir Freiburg als positives Beispiel oder auch Union Berlin, die jetzt gerade sehr gut dastehen, die würden natürlich dann jetzt einen großen Batzen bekommen. Für die wird sich das dann schon lohnen, sehr wahrscheinlich. Ja. Wenn du dann jetzt aber zum Beispiel Negativbeispiel Schalke nimmst oder Hertha, die jetzt gerade da unten rumkrapseln und gerade Schalke jetzt auch ein Jahr gar nicht da war und so weiter, die bekommen natürlich viel, viel weniger dann, ja, weil sie gar nicht die Erfolge haben. Und das wird dann aber jetzt für die nächsten 15 bis 20 Jahre jetzt berechnet. So, und das ist doch komplett unfair gegenüber der Entwicklung, ja, weil es wird ja jedes Jahr neu berechnet, wie viel jeder Verein von den Einnahmen bekommt. Und das soll dann jetzt wegfallen? Klar, nur für 15% dieser Einnahmen, ja. Wir reden jetzt nicht über die kompletten Einnahmen, aber trotzdem sind 15% dieser Einnahmen werden dann jetzt ausgeschüttet von den nächsten 20 Jahren anhand der jetzigen Position. Und das ist dann halt diese Schere. Nicht jeder, der halt jetzt in der ersten Liga spielt, ja, allein das ist schon komplett ungerecht. Was ist, wenn der HSV aufsteigen würde? Oder, ist ja egal, wer aufsteigt. Nehmen wir halt Darmstadt auch. Ich weiß nicht, was die in der ersten Liga wollen. Aber allein die werden doch dann schon gefickt. Ja, weil sie jetzt aktuell noch in der zweiten Liga spielen. Oder nehmen irgendeinen Verein, der aus der dritten Liga in die zweite aufsteigt. Oder dann in 3 Jahren aufsteigen würde. Den gehen alle 15% flöten. Ja, das muss man mal ganz klar so sagen. Das für die nächsten 15 bis 20 Jahre. Und dadurch, dass man dann jetzt so diese Einmalzahlungen bekommt an diese Vereine, die jetzt gerade gut dastehen, wird das die natürlich, wenn sie es einigermaßen schlau angehen, natürlich enorm pushen. Ja. Auf der anderen Seite, wie es auch in dem Text steht, wir sehen es an England. Ja. Wenn die Spieler wissen und die Berater und jeder Furz, ja, in dieser Liga ist jetzt aber richtig gerade Asche zu holen, dann jeder Bundesligist, der irgendwo anfragt, ja, wird schon mal 10 Millionen mehr zahlen müssen, als wie es irgendein anderer tun müsste. Und vom Gehaltsdinger zu sprechen, brauchen wir gar nicht erst anfangen. Ist doch auch logisch, dass dann die Spieler alle mehr Gehalt wollen und so weiter. Also ich verstehe den Gedankengang dahinter nicht, was dieser Mist soll. Ja, völliger Schwachsinn, jetzt irgendwie den Verein da mehrere 10, bei uns werden es wahrscheinlich mehrere 100 Millionen Euro jetzt hinzustellen und zu sagen, hier habt ihr. Und dafür habt ihr die nächsten 15 bis 20 Jahre weniger Einnahmen. Also ich verstehe den Sinn dahinter nicht. Ja? Und jetzt aus Fansicht kommen wir natürlich zu dieser ganzen Story, die hier auch drin stand. Ja? Wir haben jetzt schon noch einen Spieltag, der gleichzeitig stattfindet. Wir haben jetzt schon immer Sonntagsspiele auf 3 Uhrzeiten teilweise. Das wird wieder schlimmer werden. Es werden wieder Montagsspiele kommen, 100%ig. Da können wir dann Sturm gegen laufen, wie wir wollen. Ja, wir haben es in Hertha gesehen, wenn dann ein Investor drin ist oder auch bei Hamburg mit dem Kühne als Privatinvestor, dann läuft das so, wie der das will. Ja, Geld regiert die Welt, Leute. Das ist traurig, aber wahr. Und warum sollte man das tun jetzt? Ich verstehe den Sinn dahinter nicht. Warum sollte man sich jetzt in eine Abhängigkeit begeben von irgendeinem so einem Investor, den es
Warum investiert denn so jemand in das? Natürlich, um Profit zu machen. Es kommt keiner dahin und sagt, ja, ich schenke euch jetzt das Geld, weil ich davon ausgehe, dass ihr die nächsten 15 bis 20 Jahre weniger einnehmen, wie ich euch jetzt gebe. Nee, der wird da alles für tun. Und wenn es, keine Ahnung, wie es in Italien ist, das Pokalendspiel findet nicht mehr in Berlin statt, was absolute Tradition und absolut genial ist, wer schon mal da war. Nein, es findet dann in Afrika statt. Oder in Saudi-Arabien oder in Japan oder in den USA oder sonst wo. Weil das da einfach die meiste Kohle einbringt. Ja? Leute, also ich fühle das gar nicht. Aber wie gesagt, es gibt da ein Gespräch zu, weil wir haben ja auch hier viele Dortmunder auf dem Channel. Von daher denke ich, können wir uns auch mal die Jungs von Unity reinziehen. Ja, ich weiß, die haben auch nicht unbedingt immer so einen guten Ruf, auch in der Dortmunder Szene nicht. Zumindest war es früher so, aber da bin ich auch nicht mehr, da bin ich nicht drin in dem Thema. Ja, also mein Stiefbruder ist ja so ein richtiger Ur-Dortmunder gewesen, so mit allem drum und dran. Von daher habe ich da ein bisschen was mitgekriegt, aber ich bin da halt auch, ich kann da wenig zu sagen, was Schwarz-Gelb anbelangt. Aber nichtsdestotrotz denke ich, wir haben es ja auch gerade gelesen, also es ist ja nicht so, dass die Fanszenen nicht untereinander, auch die Ultraszenen, ja, nicht untereinander kommunizieren oder nicht für gewisse gleiche Themen kämpfen, ja. Und von daher denke ich, können wir uns auch mal hier auf dem Bayern-Channel mal so ein paar Sachen von ein paar Dortmundern reinziehen und mal gucken, wie die das sehen und da einfach mal meinen Senf zu geben. Ja, ist ja vielleicht für den einen oder anderen ganz interessant. Gut, gehen wir rein. Also, kleine Lesestunde von mir. Aber ich habe ja schon gehört, manche hören das hier zum Einschlafen. Ich denke, dann könnt ihr diesmal auch gut einschlafen. Schwarzgelb.de. Fangen wir mit einer kleinen Vorstellungsrunde an. Wer seid ihr? Wie seid ihr in der Fanszene organisiert und welche Funktion nehmt ihr bei den Protesten rund um den DFL-Investoreneinstieg wahr? Ich bin seit fast 8 Jahren TU-Mitglied und kümmere mich bei den Protesten um die Schnittstelle zwischen uns und den anderen Akteuren aus dem Netzwerk innerhalb der Fanszene hier in Dortmund, die sich um fanpolitische Themen kümmert. Ich bin einer der Sprecher von The Unity und ich versuche mit Unterstützung weitere Mitglieder Themen wie den DFL-Investoreneinstieg in der Gruppe zu platzieren. Es ist nicht immer ganz einfach, insbesondere auch jüngeren Leuten diese Themen zu vermitteln, weil da werden wir sicher noch zu kommen, eine relativ trockene Materie ist. Das ist richtig, aber ja, Fußball ist halt mittlerweile mehr als, keine Ahnung, nur in der Fankurve stehen und schreien. Ich bin Klaas, war fast 10 Jahre einer der Sprecher von The Unity und ein paar Jahre lang auch einer der Vorsänger. Mittlerweile bin ich eher im Hintergrund tätig und habe mich auf Vereins- und Fanpolitik fokussiert und unterstütze dahingehend bei dem Investorenthema. Mein erster Besuch im Westfalenstadion war vor ca. 28 Jahren und seit gut 23 Jahren bin ich regelmäßig bei den Spielen dabei. Okay, das ist alles, was uns interessiert. Schwarz-Gelb, beschreibt uns zu Beginn doch einmal kurz, wieso ihr die DFL-Pläne ablehnt. Welche Gefahren seht ihr darin? Olli? Es gibt sehr unterschiedliche Punkte, weshalb man das Modell kritisch betrachten kann, auch wenn man das nach außen hin dementiert. Wir gehen davon aus, dass jemand, der bereit ist, eine so große Summe zu investieren, sich auch erheblichen Einfluss zusichern lassen wird. Das sehe ich ganz genauso. Wir reden von 2 Milliarden, Leute. Weil es um Vermarktung geht, befürchten wir, dass man unter anderem Anstoßzeiten und Austragungsorte beeinflussen möchte. Man sieht das ja jetzt schon. Die Verbände sind beispielsweise im DFB-Pokal bestrebt, die Anstoßzeiten immer weiter auseinanderzuziehen. Manchmal heimlich, still und leise. Auf einmal hat man im Pokalviertelfinale statt paralleler Ansetzung 2 Spiele um 18:30 und 2 um 20:45. Zusätzlich sehen wir die Gefahr, dass Schreckgespenster zurückkehren, die wir als Fanszene eigentlich schon gebannt hatten, wie zum Beispiel Montagsspiele. In amerikanischen Sportarten und in manchen Ländern Europas geht es sogar noch weiter. In Italien spielt man das Finale des Supercup in Saudi-Arabien. In England finden nahezu keine Spiele mehr parallel statt. In Spanien wird um 22:30 Uhr angepfiffen, zur perfekten amerikanischen Übertragungszeit. Das zweite Hauptproblem ist aus meiner Sicht die Firmen, die möglicherweise investieren. Das sind private Equity-Gesellschaften, die nach maximalen Gewinn streben. Das ist per se nicht verwerflich, ist aber aus unserer Sicht mit einem solidarischen Fußball, wie es ihn eigentlich in der Bundesliga zumindest in Ansätzen noch gibt, schwerlich in Einklang zu bringen. Sehe ich ganz genauso. Anstoßzeiten und Austragungsorte stellen ja ganz konkrete Gefahren dar. Gibt es auch weitere Befürchtungen? Klar ist eine weitere Gefahr, welche wir sehen, ist, dass man die hiesige Fankultur als Alleinstellungsmerkmal verliert. Das Plus, das wir hier noch haben, ist Fankultur und stimmungsvolle Stadien. Man hat es ja während Corona gemerkt, wie trist und öde der Fußball ohne Fans ist. Einige haben sich von diesem Fußball abgewendet und auch das Interesse, Fußball im Fernsehen zu verfolgen, nahm ab. Vor Jahren, als es die Kritik um Ticketpreise gab, sagte Hans-Joachim Watzke mal sinngemäß, auf eine freie Dauerkarte kommen 100 Bewerbungen. Kurz danach wurde dann aber kritisiert, warum
denn das Stadion nach 20 Minuten pfeift. Man holt sich durch solche Auswüchse genau das Publikum ins Stadion, das halt eher bespaßt werden möchte. Diese Gefahr sehe ich beim Investoreneinstieg auch. Hier nur mal ein kleiner Seitenhieb, weil ich muss ja auch immer genug Seitenhiebe von Dortmund dann kassieren. Wie? In Dortmund wird nach 20 Minuten gepfiffen? Wild. Timo, ein weiterer Punkt ist, dass wir als Fanszene generell kritisch ins Stadion reingehen und wir die Sorge haben, dass durch die Mitsprache von Investoren Kritik unterdrückt wird. Man sieht das ja jetzt am Beispiel Signal Iduna, dass der Vorstandsvorsitzende am liebsten die Westfalenstadion-Choreos unterbinden möchte und der steckt in den Fußball deutlich weniger finanzielle Mittel als ein Großinvestor der DFL. Das sehe ich genauso, auf uns bezogen, ja. Ich denke, ihr könnt euch alle an die Aussagen zu Katar erinnern, die von unseren Vorständen getroffen wurden, das von unseren Spielern, womit jedes Jahr aufs Neue gerechtfertigt wird, warum wir in Trainingslager nach Katar fahren. Dreimal dürft ihr raten, warum wir uns da hinstellen und das tun. Natürlich, weil wir Qatar Airways auf dem Trikot haben und einige Millionen dafür im Jahr einstreichen. Würden wir diese nicht einstreichen, würden wir wahrscheinlich auch mal eine ehrliche Meinung hören, die wir so nicht hören. Ja? Und wenn da weitere Investoren kommen, ja, machen wir uns nichts vor. Und das betrifft dann alle Vereine, nicht nur den einen Verein, der sich dann noch vielleicht so den Teufel, mit dem er ins Bett geht, aussucht. Nee, alle Vereine bekommen den Stempel dann aufgedrückt, war. Schwierig, ganz, ganz schwierig, Leute. Aber das wird eh noch ein heißes Thema hier werden auf diesem Kanal, da könnt ihr von ausgehen. Meiner Meinung nach war es von der DFL schon bewusst gewählt, den Kreis so klein wie möglich zu halten und die Medien nicht zu füttern. Ja, mit Sicherheit. Schwarz-Gelb. Gehen wir noch einmal einen Schritt zurück. Zwar ist das Thema DFL-Investoren in der Fanszene sowohl im Stadion als auch außerhalb aktuell sehr präsent. Noch bis vor wenigen Wochen hat man dazu öffentlich jedoch kaum etwas mitbekommen. Wann seid ihr mit dem Thema erstmals in Berührung gekommen und wann reifte der Entschluss, dass man sich als Dortmunder Fanszene dazu positionieren möchte? Genau deshalb auch jetzt dieses Video hier, ja. Ja, ich habe jetzt noch nicht die Riesenreichweite, aber ich denke, das ist ein Thema, was jeden interessieren sollte, wo jeder auf jeden Fall darüber Bescheid wissen sollte. Und dann kann sich jeder seine Meinung bilden, ja, und kann jeder auch für sich entscheiden, inwieweit er da in dem Thema Gegenprotest leisten möchte oder nicht. Ja. Klaas, meiner Meinung nach war es von der DFL schon bewusst gewählt, den Kreis so klein wie möglich zu halten und die Medien nicht zu füttern. Wir haben es nur durch andere Vereine erfahren, die proaktiv informiert worden sind. Da sei was im Busch, worauf wir uns vorbereiten sollen. Schwarz-Gelb, von den Fans oder von den Vereinen selbst? Klar, einige Vereine gingen auf ihre Fanszenen zu und haben informiert. Da könnte jetzt was kommen, obwohl die Vereine selbst noch nicht vollumfänglich von der DFL informiert worden sind. Wurde erste Information dennoch an die jeweiligen Fanszenen kommuniziert. Wie man also sieht, geht es auch anders. Dann ging es ja los bei dem Neujahrsempfang bei der DFL, wo Hellmann und Leckie, Axel Hellmann, Eintracht Frankfurt, Oliver Leckie, SC Freiburg sind die Geschäftsführer der DFL, das Thema schon in 1-2 Sätzen geschickt platziert haben. Da wurden wir natürlich hellhörig. Wir hatten uns im Winter sowieso getroffen, um generell über Vereins- und Fanpolitik zu sprechen, weil das Engagement, Alter, ich kann schon nicht mehr sprechen, Dortmund ein bisschen eingeschlafen war. Was? Als unmittelbar darauf das Thema DFL-Investor aufkam, war uns klar, dass wir uns dieser Sache als erstes widmen. Wir haben deshalb einen breiten Kreis hier in Dortmund kontaktiert und uns relativ schnell zusammengesetzt und entsprechend aufgestellt. Man kann mir aber auch nicht erzählen, dass die Verantwortlichen einfach nur nicht daran gedacht haben, die Fans vernünftig zu informieren. Gerade hier in Dortmund nicht. Watzke ist nicht erst seit gestern im Fußballgeschäft tätig. Er weiß genau, wie sensibel so ein Thema ist. Und in der KGaA sitzen mittlerweile auch andere Mitarbeiter, die in das Thema involviert sind, die ebenfalls sehr gut einschätzen können, wie das bei den Fans ankommt. Ja, man sieht also auch, dass es in Dortmund nicht anders ist. Ja, weil sich viele Dortmunder ja immer so ein bisschen drüber stellen. Aber klar möchte natürlich der Aki auch gerne hier, ja, ich mach mal die Tasche auf. Wir sind ja hinterm FC Bayern die Kraft Nummer 2. Ob es jetzt noch 15 oder 20 Jahre sind oder ob von Leipzig der Rang abgelaufen wird oder ob Leipzig uns irgendwann einen Rang ablaufen wird, Blasels. Dann nehmen wir doch lieber jetzt schon mal die safen Mille mit. Ne? Ja.
Okay, Schwarz-Gelb, du hast gerade gesagt, dass generell das fanpolitische Engagement ein bisschen eingeschlafen war. Und du, Timo, hast vorhin angesprochen, dass der DFL-Investoreneinstieg eine komplexe Angelegenheit ist. Wie organisiert man einen Protest, wenn das Thema nicht so greifbar ist, wie das bei Aktionen in der Vergangenheit der Fall war, zum Beispiel Kollektivstrafen oder Ticketpreise? Olli, uns ist sehr zugute gekommen, dass wir uns, wie Klaas eben ausgeführt hat, in der Winterpause getroffen und uns überlegt haben, wie wir neue Strukturen für alle BVB-Fans schaffen können, die sich mit solchen Themen auseinandersetzen möchten. Damals war das Thema ja noch gar nicht so groß. Und wir haben uns mit der Fanabteilung darauf geeinigt, dass wir fanpolitische Stammtische anbieten wollen. Dieser Stammtisch hat nach einem Vortreffen, wo wir uns mit der Fanabteilung, euch und den Fanclubs abgestimmt haben, mittlerweile schon zweimal stattgefunden. Die Stammtische waren auch gut besucht. Ich glaube, das war wichtig, um dieses Thema möglichst breit zugänglich zu machen. Das alles mündete in den Aktionsspieltag gegen Union Berlin. Wir hatten zuvor gegen Köln schon einen Flyer, der das Thema adressiert hat. Wir hatten gegen Union dann noch einmal einen neuen Flyer. Wir hatten im Vorspiel von TU einen Kommentator. Wir hatten auf der Südtribüne Dortmund-Seite auch noch einen Text dazu. Wir haben mit der Fanszene München eine gemeinsame Spruchbandaktion mit anschließender Erläuterung organisiert. Ich will damit sagen, man muss erst einmal zusehen, dass das Thema ein bisschen ins Bewusstsein rückt, weil, wie gesagt, kaum jemand beschäftigt sich gerne freiwillig mit irgendwelchen gesellschaftsrechtlichen Konstruktionen. Nichtsdestotrotz sind aber die Folgen auch relativ plastisch. Die Ängste, die wir anfangs genannt haben, ich glaube, die teilen schon viele BVB-Fans, die regelmäßig ins Stadion gehen. Ich denke, da können wir auch jede andere Fanszene ansprechen. Ja, gut, es mag auch mit Sicherheit immer ein paar Fans geben, die sagen, jawohl, gib uns jetzt 300 Millionen. Die ballern wir dann jetzt raus für was weiß ich, 2 Granatenstürmer, wenn wir es jetzt mal auf unserem Verein mitziehen und einen Sechser. Und yeah, wir sind wieder im Rennen. Ja, wie gesagt, man verzichtet auf 15% der kommenden Einnahmen aus den nächsten 15 bis 20 Jahren. Und diese ganzen Begleiterscheinungen, die ja jetzt hier schon erwähnt wurden, ne, von wegen Verlegung von Anstoßzeiten und so weiter und Investorenstempel, die aufgedrückt werden, ob man das möchte oder nicht, sind Themen, die ich gar nicht fühle. Ne? Schwarz-Gelb, du hast gerade den Großteil der Protest- und Informationsformen, die ihr bisher gewählt habt, schon angesprochen. Wie zufrieden seid ihr denn, wie das Ganze bislang funktioniert hat? Ich bin eigentlich sehr zufrieden, was wir in der kurzen Zeit mit so einem trockenen Thema auf die Beine gestellt haben. Das Thema bewegt die Leute, das hat man jetzt auch beim letzten Stammtisch gesehen. Das ist ja nicht ausschließlich ein Treffen der aktiven Fanszene. Da war die breit gefächerte Fanbasis von Borussia Dortmund vertreten, die ihre Meinung kundgetan hat. Man hat es gegen Union gesehen, wie viele Spruchbänder überall platziert worden sind. Man kriegt es auch in den Diskussionen bei euch im Forum oder auf Twitter mit. Das beschäftigt die Leute. Da haben wir schon für die Transparenz gesorgt, die Vereine verpennt haben in den letzten Wochen und Monaten. Und jetzt liegt es an uns, da anzusetzen und die Leute noch mehr mitzunehmen. Timo, es ist halt auch ein Thema, das erst einmal weit weg scheint. Von den Gefahren werden wir die nächsten 2 bis 3 Jahre voraussichtlich nicht viel mitbekommen. Sollte es aber langfristig nicht so laufen, wie es sich der Investor vorstellt, wird dieser massiv Druck auf die DFL ausüben. Dann haben wir schnell noch eine weitere Zerstückelung des Spieltags und dann haben wir auch wieder Montagsspiele. Was ich aber ganz wichtig finde, die Proteste sind schon allein deshalb ein Erfolg, weil man das Gefühl hat, dass die Leute, die sich mit Fanpolitik in unserer Fanszene beschäftigen, wieder an einen Strang ziehen. Es fängt damit an, dass wir so etwas zusammen machen wie den offenen Brief von schwarzgelb.de und Südtribüne Dortmund. Man hat das Gefühl, das kommt aus der ganzen Fanszene, weil solche Dinge im offenen Stammtisch diskutiert und danach umgesetzt werden. Schwarz-Gelb, wie bewertet ihr die mediale Berichterstattung bisher? Olli, ich glaube, da haben wir wirklich dazugelernt. Wir haben diesmal die Informationen explizit auch für die Presse aufbereitet und dadurch ist wesentlich ausgeglichener berichtet worden. Schwarz-Gelb, du meinst zum Beispiel die Flyer für die Pressetribüne? Olli, genau, wir hatten gegen Union eine Handreichung für die Presse vorbereitet. Das ging nochmal ein bisschen mehr in die Tiefe als auf dem Flyer, weil wir uns erhofft haben, dass sich außer schwarzgelb.de auch andere überregionale Medien damit beschäftigen. Und das ist auch aufgegangen. Wir sind in der Sportschau vorgekommen, im Sportstudio bei Sky. Da hat man auch eine kritische Einordnung vorgenommen oder zumindest über die aus unserer Sicht kritikwürdigen Punkte berichtet. Timo, es macht halt einen großen Unterschied, ob wir als Gruppe irgendwo etwas veröffentlichen oder ob noch Südtribüne Dortmund, die Fanabteilung oder schwarzgelb.de mit uns dahinter steht. Klar ist nochmal zum Thema Berichterstattung. In vielen Hintergrundgesprächen mit Journalisten merkt man, dass was war in der Vergangenheit komplett... Ja, nochmal zum Thema Berichterstattung. In vielen Hintergrundgesprächen mit Journalisten merkt man, und das war in der Vergangenheit komplett anders, dass sie sich wirklich mit dem Thema befassen und viele Sachen hinterfragen. Sie sind natürlich nicht immer der gleichen Meinung wie wir, das ist auch vollkommen in Ordnung, aber man merkt trotzdem eine kritische Auseinandersetzung damit. Und das war in der Vergangenheit oft anders. Das äußert sich auch in den Artikeln und das sehe ich schon als Erfolg. Schwarz-Gelb, ihr habt bereits die Spruchbandaktion mit der Fanszene des FC Bayern angesprochen. Wie läuft generell die Zusammenarbeit mit anderen Fanszenen?
Timo, generell funktioniert die Zusammenarbeit mit den anderen Fanszenen gut, weil hier mittlerweile wieder ein regelmäßiger Austausch stattfindet. Aber wie ich das anfangs schon gesagt habe, die Fanszenen haben es teilweise auch nicht leicht, solche Themen in die Kurve zu tragen. Man merkt bei uns in Dortmund, dass da mehr Leute involviert sind als in anderen Szenen. Aber generell hat dieser Aktionsspieltag ziemlich gut geklappt. Es gab überall kleinere bis größere Aktionen. Für die eine Fanszene ist es natürlich auch irgendwo relevanter als für die andere. Eine Drittliga-Fanszene, die schert die DFL logischerweise weniger als eine Szene der 36 Bundesligisten. Olli, Nürnberg hat da ja zum Beispiel auch ziemlich groß gehabt und die sind jetzt auch vielleicht nicht einer der größten Nutznießer des Projekts. Die Verteilung der Gelder ist ja immer noch relativ unklar, aber es wird ja möglicherweise auch wieder dahin gehen, dass die Großen besonders viel bekommen. Ein Verein wie Nürnberg steht aktuell auch nicht so gut in der Zweitligatabelle da und die Fanszene dort hat das Thema trotzdem aufgegriffen. Daran sieht man ja schon, dass die Kommunikation, wie Timo schon sagte, ganz gut läuft und sich auch echt viele Fanszenen an diesem Aktionsspieltag beteiligt haben. Timo, ja, es gab nicht viele Kurven, die sich gar nicht beteiligt haben. Das zeigt auch wieder die Bedeutung der ganzen Sache. Schwarz-Gelb, Klaas, du hast vorhin gesagt, du kannst dir nicht vorstellen, dass in der BVB-Geschäftsführung kein Bewusstsein dafür herrschte, dass der Investoreneinstieg ein sensibles Thema für die Fans ist. Wie erklärt ihr euch, dass sich Aki Watzke aktuell medial sehr klar für einen Investor positioniert? Ganz interessant. Ich habe natürlich auch eine gewisse Meinung zum Aki. Ja, auch wenn ich kein Dortmunder bin, aber die äußere ich hier nicht. Das würde zu weit gehen, Leute. Die sind ja hier beim FC Bayern. Klaas, die müssen natürlich jetzt in die Offensive gehen. Ich glaube, die wurden ziemlich überrascht von uns. Es ist ein komplexes Thema und ich denke, man hat nicht damit gerechnet, dass wir so viele Leute damit erreichen. In dieser kurzen Zeit. Nicht damit gerechnet, dass wir so viele Leute damit erreichen in dieser kurzen Zeit. Jetzt müssen sie natürlich liefern und fahren ihr PR-Masche. Das Interview von Watzke fand ich eher befremdlich. Das Interview in der Welt am Sonntag, genau, das fand ich sehr befremdlich und wenig wertschätzend gegenüber den Fans, die er meiner Meinung nach versucht, für dumm zu verkaufen. Ich meine, wem will er was erzählen von 8 € Ticketpreisen bei Mitspracherecht der Investoren? Ohne Investoren keine Haalands. Das sind Aussagen à la Uli Hoeneß, die kann ich eigentlich nicht ernst nehmen. Hier wird auf plumpe Art und Weise versucht, die Fans zu spalten. Ich habe höchsten Respekt vor Hans-Joachim Watzke und seiner geleisteten Arbeit, aber solche Aussagen hat er nicht nötig und war hier schlecht beraten. Ich denke, das weiß er auch. Timo, ich weiß nicht, ob das Interview in irgendeiner Kneipe aufgenommen haben. Die Aussagen waren schon sehr stammtischlastig. Okay. Ja gut, also was jetzt da Dortmund intern ist, interessiert uns nicht wirklich. Okay, ja. Schwarz-Gelb, also denkst du, dass das auch ganz schnell wieder verpuffen kann? Olli, natürlich, der Investorendeal läuft über 20 Jahre, für die das Geld eigentlich sein soll. Im genannten Beispiel hat man dann 4 Jahre Erling Haaland davon bezahlt und was macht man die letzten 16 Jahre? Gute Frage. Klaas, wir reden hier von einem Deal über 20 bis 30 Jahre und die Personen, die das jetzt entscheiden, sitzen teilweise keine 10 Jahre mehr da. Die können das Geld jetzt ausgeben, aber was ist danach? Brauchen jetzt kurzfristig das Geld, weil sie es die letzten Jahre durch viele Fehlinvestoren verbockt haben. Der BVB selbst hat in den letzten Jahren relativ viel Geld für Mittelmaß verpulvert. Nicht umsonst ist Bayern nach 2012 immer Meister geworden. Denen soll man jetzt vertrauen, dass die geschickt mit dem Invest so wirtschaften, dass es den Vereinen die nächsten 30 Jahre zugutekommt? Oder sprechen wir vielmehr darüber, dass die Leute, die jetzt die nächsten 4-5 Jahre noch das Sagen haben, davon profitieren? Vielleicht sollten wir diese Diskussion mal führen. Ich finde es viel zu kurz gedacht, dass diese Lösung als alternativlos angesehen wird. Schwarz-Gelb, wie bewertet ihr in diesem Zusammenhang die Doppelrolle von Aki Watzke, der sowohl beim BVB als auch in der DFL Funktion wahrnimmt? Ist das ein Widerspruch, der sich überhaupt auflösen lässt? Auch das brauchen wir uns nicht angucken, das ist eher so Dortmund intern. Schwarz-Gelb, was wären denn alternative Ansätze für eine langfristige nachhaltige Vision? Klar, wie Olli gerade schon richtig gesagt hat, das Geld ist nicht immer entscheidend. Wir haben es hier in Dortmund gesehen unter Jürgen Klopp. Man hatte eine Philosophie, man hatte einen Weg und an dem hat man festgehalten. Klar, andere Voraussetzungen kann man 2008 praktisch aus dem Nichts. Es gab keine Erwartungen und Klopp hätte heute wahrscheinlich nicht mehr so viel Zeit wie früher, keine Frage. Aber dennoch hat man eine Philosophie, man hat eine Mannschaft geformt und das waren ja jetzt auch alles keine Knallerfußballer. Aber es war halt eine Mannschaft, die sich voll aufgeopfert hat. Es gab einen Zusammenhalt, diese Mannschaft hat das Stadion mitgerissen und gemeinsam hat man das Ding gerockt. Hatte man dieser einer Philosophie zu verdanken. Dieser einen Philosophie zu verdanken. Hätte man in den letzten Jahren das Geld sinnvoll investiert in Spieler, die hier reinpassen, hätten wir, glaube ich, auch weiterhin diesen sportlichen Erfolg gehabt. Genau das ist halt ein Problem, das wir sehen. Wir wollen gerade Leuten das Geld anvertrauen, die in den letzten Jahren meiner Meinung nach nicht ordentlich damit gewirtschaftet haben und bringen die Vereine in eine Abhängigkeit von mindestens 20 Jahren. Ja, auch das kann man auf andere Vereine projizieren, ja, muss man ganz klar sagen.
ja, auch dass dann jetzt wirklich da Leute sind, die die Kohle in 4, 5 Jahren rausballern. Ganz wild, ne? Olli, man könnte die Schraube ja auch einfach mal von einer anderen Seite drehen. Uns wird oft vorgeworfen, wir seien einfach irgendwelche Fanatiker und Leute, die alles nur komplett schwarz-weiß sehen. Hey, hatte ich in den Kommentaren auch schon stehen. Aber das stimmt ja nicht. Wir haben von Anfang an profunde Alternativen vorgeschlagen, die sogar die Verbände selbst aufgegriffen haben. Financial Fairplay ist ja eine Idee der UEFA und nicht von The Unity. Wir haben ja nicht gesagt, jetzt macht das mal. Und dann hat die UEFA gesagt, boah, weil The Unity das vorgeschlagen hat, machen wir jetzt mal. Financial Fairplay. Die haben offenbar selbst erkannt, dass man die Probleme auch anders angehen kann. Und warum sagt die DFL bzw. der BVB als Teil der UEFA oder der BVB in der ECA dann nicht, wir werfen unser Gewicht einfach mal in die Waage und setzen ein Salary Cap ab und ein echtes Financial Fairplay um. Ja, das wäre natürlich, ja, eine Sache, für die ich auch bin. Ne? Aber das ist auch nochmal, das wäre auch nochmal ein extra Video wert. Timo, es würde ja schon helfen, wenn die UEFA die bestehenden Regeln wirklich auf alle Vereine anwenden würde, anstatt nur bei irgendwelchen kleineren Vereinen durchzugreifen, bei denen es niemand interessiert. Das sehe ich ganz genauso. Da gibt es so viele Beispiele, Paris, Man City, lächerlich. Und dann andere Beispiele, Roter Stern Belgrad wurde gnadenlos rausgefeuert. Da hat das keine Sau interessiert, aber wenn dann so ein Scheich nochmal die Taschen aufmacht und die richtigen Leute da ein bisschen Geld kassieren, ist das irgendwie alles vergessen. Ja. Sehr wild. Schwarz-Gelb, ich würde zu dem Punkt noch etwas in den Raum werfen. Ich glaube schon, dass der BVB damals auch Glück hatte, weil es die letzte Möglichkeit war, in diesen elitären Kreis reinzukommen. Danach wurde das große Geld verteilt. Vereine, die vorher zwar keine Äras geprägt haben, aber mehrere Jahre erfolgreich gewesen sind. Werder Bremen zum Beispiel, die haben es nicht in diese Riege geschafft. Ich glaube, da hatten wir, und das unterstreicht eigentlich nochmal das, was du gerade gesagt hast, einfach riesiges Glück. Dass Jürgen Klopp genau zur richtigen Zeit da war, als man noch richtig Geld mitnehmen konnte. Gut, das ist auch nichts, was uns interessiert. Aki Watzke und auch Union-Präsident Dirk Zingler haben den Fans vorgeworfen, sie könnten sich nicht entscheiden. Die Fans würden Investoren ablehnen, aber gleichzeitig meckern, wenn ein Haaland nicht in der Liga gehalten werden kann oder der Stehplatz nicht mehr 8 Euro kostet. Ui, dazu sage ich auch gleich was. Klaas, für mich ist das ein plumper Versuch, mit solchen Sätzen die kritische Mehrheit auseinander zu dividieren. Da werden dann auch gerne solche Sachen weggelassen wie die teuersten Ticketpreise der Liga, die Zielvorgabe einer Rückrundenmeisterschaft sowie die fehlende Philosophie der letzten Jahre. All das kann auch kein Investor lösen. Es geht hier nicht um den Verein oder die Fans, sondern um das Ego des Einzelnen. Man sollte mit dieser Märchenstunde aufhören. Ja, sehr gutes Statement. Olli, man wirft hier Themen in einen Topf, die gar nicht korrelieren. Ich glaube, die Einnahmen eines Investors haben nicht so viel Einfluss auf die Ticketpreise, weil man ja sagt, man möchte mit dem Invest die internationale Wettbewerbsfähigkeit erhöhen. Davon abgesehen, 8 Euro für einen Stehplatz ist ein Mythos. Ja, das ist wirklich ein Mythos. Timo, es ist halt einfach Angstmache. Es ist populistisch. Das ist ja das, was ich vorhin meinte. Ob das Interview in einer Kneipe aufgenommen wurde. Er weiß ja auch, dass ein Ticket keine 8 Euro kostet, aber damit kriegst du die Leute halt. Ja, lächerlich, ne? Also diese Aussage ist wirklich, erstmal in Haaland, wäre er gerne in der Bundesliga geblieben, wäre zum FC Bayern gegangen. Ja? Ja, aber es geht halt nur noch um die Kohle bei den Spielern. Das sehen wir doch gerade in dieser Saison bei uns. Bei unseren Spielern sieht man das doch. Da siehst du doch, dass 80% der Spieler nicht für den Verein ackern, rennen, beißen, kratzen. Nee. Die hocken da, ich kriege mal eine 17 Millionen und ja, ist doch egal. Wir waren 10-mal Meister, wir sind jetzt überall schon rausgeflogen, dann lassen uns die Meisterschaft doch auch noch verspielen, ist doch drauf geschissen. Ja, und ein Haaland geht halt dahin, wo die meiste Kohle kriegt. Ein Mbappé, der verdient 50 Millionen. Messi, brauchen wir gar nicht mit anfangen. Cristiano Ronaldo und wir könnten so weitermachen. Ja, wie gesagt, dass die Spieler jetzt nochmal auf Dortmund bezogen von Dortmund weggehen, liegt einfach daran, dass Dortmund den Spielern keine Perspektive bieten kann. Hätte doch der Haaland eine Perspektive gehabt, ja, ich kann hier mit dem Verein die Champions League gewinnen, ich kann hier mit dem Verein auch die deutsche Meisterschaft gewinnen. Dann wäre er vielleicht noch 1-2 Jahre geblieben, um sich nochmal zu entwickeln. Ich meine, wir sehen, dass er es nicht gebraucht hat, weil er bei Man City eingeschlagen ist wie eine Bombe. Aber vielleicht hätte er es dann trotzdem so gesehen. Aber er sieht doch die Zeit, wo er in Dortmund war, ich kann keine Titel gewinnen. Ich kann mal einen Pokal gewinnen, ja. Mehr kann ich hier nicht gewinnen. Ja, was soll ich dann hier? Mit dem Potenzial, was der Junge hat. Dasselbe jetzt mit dem Bellingham, ja. Und so weiter könntest du die Riege durchgehen, ja. Das ist doch das große Problem. Warum haben wir denn überhaupt die Chance, als FC Bayern diese Spieler zu verpflichten oder auch die Spieler zu halten?
weil wir als FC Bayern jedes Jahr versuchen und das jedes Jahr das Ziel haben, die Champions League zu gewinnen. So, da gibt es nicht so viele Vereine, wenn wir jetzt mal ganz Europa nehmen. Ja, und da gehören wir halt dazu. Das ist doch der große Unterschied. Ja, und deswegen habe ich ja schon im anderen Video gesagt, hat Dortmund da halt einen Step verpasst damals. Ja, so wie sie jetzt hier gesagt haben, dass damals Bremen und so in dieser Phase, wo das dann so aufkam, diese Steps verpasst haben. Ja, na klar, Bremen war super stark zu der Zeit. Ne? Sind dann aber genau im verkehrten Moment abgekackt. Ja, und 8 Euro Stehpreis. Also jetzt mal ernsthaft, wenn jetzt ein Investor kommt, oder jeder, was weiß ich, sagen wir kriegen 200 Millionen, Dortmund kriegt 150 Millionen, wie auch immer, oder noch mehr, was weiß ich, wie da der Verteilungsschlüssel ist. Ihr glaubt doch nicht wirklich, dass nur 1 Euro umgelegt wird auf den scheiß Zuschauer. Das glaubt doch kein Mensch, oder? Vielleicht ja, im ersten Jahr so als, ne, ihr wisst, so als Außendarstellung. Ja, wir reduzieren den Preis um 1 Euro. Ein Jahr später wird er um 2 erhöht. Machen wir uns nichts vor, Leute. Das ist dummes Gelaber, wie die Jungs das hier auch sagen. Kann man 1:1 unterschreiben. Ja, man argumentiert dann immer, ja, aber in England sind ja die Eintrittspreise so wahnsinnig hoch. Ja, wir sind aber nicht in England, wir sind in Deutschland, wir haben kein 50+1, bla und Sülz und wie gesagt, ich sehe kein, das Argument oder der Sinn dahinter ist zu sagen, dass wir international wieder konkurrenzfähiger sind. What the fuck? Wo wäre Dortmund konkurrenzfähiger, als wie sie es jetzt sind? Wenn Dortmund einen guten Tag hat und eine stabile Form hat und mit den Talenten, die sie haben, ja, können sie auch mal eine Überraschung in der Champions League schaffen. Ja, wir reden nicht über einen Champions League Sieg, wir müssen auch mal die Kirche im Dorf lassen. Frankfurt hat Europa League gewonnen, Leverkusen, ja, haben jetzt 1:0 verloren gegen AS Rom. Ich gehe davon aus, dass sie im Rückspiel noch weiterkommen. Es ist ja jetzt auch nicht alles ganz so schlecht, wie es die letzten Jahre mal war. Ja, das ist ja schon, da hat sich ja schon ein bisschen was getan. Wir als FC Bayern haben immer jedes Jahr den Anspruch, ins Halbfinale zu kommen. Ja, wir sind jetzt 3-mal im Viertelfinale gescheitert. Ja, aber was würden jetzt 300 Millionen mehr jetzt bei uns, jetzt hier habt ihr 300 Millionen, was würde da jetzt bei uns was ändern? Nichts. Willst du dann sagen, wir gehen jetzt doch nochmal zum Haaland und geben ihm 100 Millionen im Jahr, dann können wir uns ihn 3 Jahre leisten, oder was? So, ich denke, wir sehen, was ein Gehaltsgefüge macht mit dem, wie es bei uns aktuell ist. Ja? Dass Durchschnittsspieler wie ein Gnabry 17 Millionen plus verdienen. Ja? Und Sané noch mehr. Ist bei uns auch nur ein Durchschnittsspieler. Ja? Und so können wir weiter aufzählen. Ja, nein. Schwachsinn. Ach, hier geht's jetzt auch darum. Die Verantwortlichen der Vereine begründen die Notwendigkeit eines Investors auch regelmäßig mit dem Corona-Defizit. Ach, Leute. Klar, die haben jetzt Einbußen machen müssen, aber ein normaler Fußballfan, der muss doch selbst auf jeden Euro achten. Da sehe ich die Vereine auch in der Verantwortung, mit solchen Ängsten und Drohungen nicht zu spielen. Und ich frage mich auch immer, warum muss überhaupt der Fan oder auch ein Investor die Zeche für diese Misswirtschaft der letzten Jahre zahlen? Warum nicht die Spieler, Berater? Das ist doch eins der großen Probleme. Deswegen ja auch immer das gleiche Argument, wenn ihr die Haalands oder Bellinghams haben wollt, dann brauchen wir die Kohle. Die Spieler, die Berater stecken sich das Geld ein, auch die Geschäftsführer. Alle wollen mit dem Business Fußball verdienen. Während der Pandemie sprachen wir von Demut. Also warum packen wir da jetzt nicht mal an und sagen auch, diejenigen, die als einzige am Profifußball verdienen, müssen nachhaltig verzichten. Leute, meine Worte. Ich hätte es nicht besser ausdrücken können. Wird nur leider nie passieren. Schwarz-Gelb. Die Pläne von der DFL gehen jetzt in die heiße Phase. Das heißt, die Angebote werden nun den 36 Profiklubs vorgestellt. Im Mai steht schon die Abstimmung an. Was bedeutet dieser Fahrplan für die Proteste? Olli, vor dem Heimspiel gegen Eintracht Frankfurt ging ein offener Brief online, den wir mit schwarzgelb.de gemeinsam initiiert haben. Der Brief adressiert eine mögliche Kollision des Grundwertekodexes, der auf der letzten Jahreshauptversammlung für den BVB e.V. beschlossen wurde. Den Plänen der DFL. Jedem sei ans Herz gelegt, sich den offenen Brief durchzulesen und ihn zu unterschreiben. Außerdem wird es am 8.5. um 19 Uhr eine Podiumsdiskussion geben zwischen Fanvertretern und Befürwortern von Vereins- bzw. DFL-Seite. Timo, auf Vereinsseite wird dort unter anderem Aki Watzke teilnehmen. Olli, genau, zu deiner Frage. Ideen für weitere Proteste gab es auf den Stammtischen auf jeden Fall noch genug. Timo, wir gelten ja oft zu Recht als Hardliner in vielen Themen.
Wenn man aber schaut, was teilweise für Vorschläge aus den anderen Teilen der Fanszenen kamen, mussten wir schon das ein oder andere Mal schmunzeln und selbst intervenieren. Schwarz-Gelb, es gibt also noch Protestmittel. Klar, sie werden jedenfalls nicht aufgeben und es bei den bisherigen Aktionen belassen. Wir haben noch einiges in der Schublade. Wir sind relativ gut vorbereitet und können auch schnell handeln und den Protest weiterhin ins Stadion tragen. Schwarz-Gelb, was möchtet ihr abschließend einzeln, vielleicht auch unorganisierten Fans mitgeben? Ja, das ist ganz interessant. Warum haltet ihr es für wichtig, sich in dieser Sache zu engagieren? Olli, es geht hier um die nächsten 20 bis 30 Jahre. Wie sieht der Fußball zukünftig aus? Gibt es zukünftig noch die Möglichkeit, weiter kritisch zu sein, um mitzubestimmen? Man muss nicht in einer Gruppe oder in einem aktiven Fanclub sein, um sich mit den Themen auseinandersetzen und einbringen zu können. Timo, zumal es doch alles Dinge sind, die auch für nicht organisierte Fans sehr greifbar sind. Also so ein Pokalfinale im Ausland oder ähnliches, da hat ja niemand Bock drauf. Olli, oder Spiele um 22:30 Uhr, aber um nochmal auf den Punkt zurückzukommen, was kann man selbst tun? Man kann zu den Stammtischen kommen, die wird es auch weiterhin regelmäßig geben und dort kann sich jeder einbringen. Die Termine findet man auf den Kanälen der Fanabteilung. Wir sind auch die Letzten, die das eigene Handeln dort nicht kritisch hinterfragen. Diese Veranstaltung zeichnet aus, dass dort Meinungsvielfalt herrscht. Timo, die Veranstaltungen bisher waren echt sehr produktiv. Wir konnten Ideen aus dem Stammtisch mitnehmen und direkt ins Stadion transportieren. Das waren keine Sachen, die nur aus der Ultraszene kamen. Klaas, und jeder, der es nicht zum Stammtisch schafft, weil er von außerhalb kommt oder kein aktiver Stadiongänger ist, der hat auch immer die Möglichkeit, euch oder die Fanabteilung zu kontaktieren. Wir möchten auch diese Person mitnehmen. Auch das sei mal gesagt, kann man beim Club Nummer 12 zum Beispiel auch tun, ne? Um das mal klar zu sagen. Schwarz-Gelb, wenn es um die Kommerzialisierung im Fußball geht, sprechen Fans oft vom Rad, der sich nicht mehr zurückdrehen lässt. Klar, ich kann das ein Stück weit nachvollziehen, auch ich war schon ein paar Mal an diesem Punkt, zu sagen, wozu machst du den ganzen Scheiß noch, es bringt doch eh nichts mehr. Ich glaube, diesen Punkt hatte jeder schon mal. Ja, hatte ich auch, wie gesagt, wo so einige Vertragsverhandlungen durchgesickert sind bei uns und so, da war ich auch so an dem Punkt, wo ich gesagt habe, ja, eigentlich hast du nicht mehr wirklich Bock dazu und in welchem Verhältnis steht das alles und wild, aber gut. Aber jeder hat doch irgendwie seine persönliche Geschichte, wie man zu Fußball gekommen ist, warum man BVB-Fan geworden ist. Bei mir ist es zum Beispiel mein Vater, okay, bla bla bla, das interessiert uns nicht. Nicht despektierlich gemeint jetzt, ja, aber ich muss mir natürlich jetzt nicht irgendwelche Dortmunder Storys hier durchlesen. Mir ging es um die Sache halt, das hier zu formulieren. Weil ich quatsch euch schon oder ich lese euch schon 47 Minuten etwas vor, da ist sowieso der Großteil schon nicht mehr da. Von daher halte ich das mal hier auf die wichtigen Sachen. Olli, wir sehen auch im Rahmen dieser Kampagne, dass der Kipppunkt, dass man nichts mehr verändern kann, noch nicht überschritten ist. Man sieht ja, dass wir noch etwas verändern können. Es ist vielleicht 5 vor 12 oder 10 vor 12, wenn man das so apodiktisch formulieren will. Allerdings haben wir anders als zum Beispiel in England immer noch die Chance zu entscheiden und mitzubestimmen. Solange es die 50+1-Regel gibt, werden wir auch immer die Möglichkeit haben, über unsere Muttervereine Einfluss zu nehmen. Selbst wenn man das nur passiv unterstützt, indem man den offenen Brief unterschreibt, indem man andere Fans auf das Thema hinweist oder indem man sich an Aktionen im Stadion beteiligt. Bei allen Dingen, die Sichtbarkeit schaffen, kommt es auch auf die kleinen Schritte an. Jeder, der sagt, ich bin nicht dafür, dass alle Entscheidungen nur über meinen Kopf hinweg getroffen werden. Diese Leute sollen sich ermutigt fühlen. Ob der Kipppunkt irgendwann überschritten ist, wissen wir nicht. Aber jetzt kann man auf jeden Fall noch etwas tun. Ja. Gut. Leute, ich weiß, trockenes Thema. Auch sehr langes Thema, ja. Wer noch dabei ist. Ich halte es schon für ein wichtiges Thema, was man so eigentlich gar nicht groß mitkriegt, ja. Muss man mal ganz klar so sagen. Und von daher war es mir einfach ein Bedürfnis, das mit euch zu teilen, ja. Und jeder, der sich da ein bisschen mehr reinversetzen möchte, wie gesagt, ihr könnt info@südkurve-münchen.org könnt ihr euch melden. Generell, wenn ihr ins Stadion geht, Südkurve hat auch oft einen Stand in der Südkurve, wo ich über solche Sachen informieren könnt. Und wenn ihr helfen wollt, in welcher Art und Weise auch immer, findet ihr da Ansprechpartner. Ja. Ja, ich weiß nicht, ob ihr hier groß Meinungen zu habt, wie auch immer. Ihr könnt mir hier gerne was in die Kommentare schreiben. Ich werde es mir natürlich auch durchlesen und werde natürlich auch kurz und knapp darauf antworten, wenn die Zeit da ist. Aber in erster Linie ging es mir darum, hier euch die Informationen weiterzureichen. Und ich fand auch die Aussagen von den Dortmund-Fans da
ganz okay und ich denke, das ist auch stellvertretend für andere Fanszenen. Ja. Es wäre natürlich schön, wenn andere Fanszenen da genauso engagiert wären. Ja, aber viele sehen das vielleicht auch ein bisschen anders. Ja, keine Ahnung. Schwieriges Thema, wo ich eine klare Position zu habe, genauso wie ich eine klare Position zu unserem komischen Qatar Airways Sponsorship habe. Und meiner Meinung nach auf jeden Fall jeglicher Protest, den man irgendwie leisten kann, der Sache wert. Weil, ja, Fußball ist immer noch, ja, das große Wort noch, ja, noch eine gewisse Art und Weise in Deutschland, wo man als Fan halt wirklich noch ein bisschen was mittragen kann, ja. Ja, klar, wir müssen nicht drum rumreden, dass es wirklich fast nur noch um Kohle geht, was sehr traurig ist, aber man muss ja deswegen jetzt nicht noch anfangen und noch mehr die Seele des Fußballs verkaufen. Ja. Weil dann wird es irgendwann so sein, dass wirklich irgendwann eine Resignation stattfindet und ja, man wirklich nur noch Besucherpublikum hat. Ich meine, das haben wir in München eh schon viel. Ja, da müssen wir uns nichts vormachen. Auch das wäre nochmal ein extra Video wert. Habe ich ja schon öfter mal angesprochen. Ja, da muss man sich nicht wundern. Und wir sehen, was los ist, wenn die Südkurve mal nicht Stimmung macht. Dann sehen wir, was stimmungsmäßig in München los ist, oder? Ja. Das ist nur eins von den vielen Themen. Also ich denke, die Nachteile liegen auf der Hand. Und wie gesagt, ich sehe keinen Sinn darin zu sagen, wir geben den Verein jetzt x Millionen, damit sie was tun können. Was? Also Borussia Dortmund wird in Bellingham nicht unter 100 Millionen verkaufen. Ein Eintracht Frankfurt wird ein Kolomuani, wenn er verkauft wird, auch nicht unter 100 Millionen verkaufen. Brauchen diese Vereine dann nochmal extra 200, 300 Millionen, was weiß ich, wie viel dabei rumkommen würde. Und dann auf einmal spielen wir alle um Champions League Titel, oder was? Obwohl Eintracht Frankfurt noch nicht mal im Europapokal vertreten ist nächstes Jahr. Alter, was ist das für ein Denken? Ja. Und ich denke, gerade auf die Bundesliga bezogen sehen wir auch, dass es anders geht. An den Beispielen von Union, von Freiburg. Freiburg ist jetzt schon ein paar Jahre da oben immer mit um die Europa League Plätze mit dabei. Auch Union Berlin noch gar nicht so lange in der Bundesliga. Da sieht man, was man einfach mit einer Mannschaft und einem Verein, wenn man eine Philosophie hat und gestanden da steht und ackert und arbeitet. Ja, es ist nicht immer schön anzuschauen, gar keine Frage. Ja. Aber was man da erreichen kann, ja, und das kann man auch international erreichen, dass wir in den letzten Jahren, wie oft sind irgendwelche Vereine oder Mannschaften in der Europa League gegen Vereine aus Belgien, aus, was weiß ich, aus den untersten Ligen ausgeschieden, ja, da bringt dir auch nichts, wenn du 200 Millionen mehr hast und drei stärkere Spieler, das sind einfach Charaktereigenschaften, Einstellungen, so wie wir gegen Villarreal, das war auch eine Charakterfrage. Ja, gegen Man City hat man gesehen, war es keine Charakterfrage, da war es einfach eine Qualitätsfrage. Aber davor, das gegen Villarreal war einfach eine Charakterfrage. Ja, so, und so geht das ganz vielen Mannschaften. Also das irgendwie als Ausrede zu nehmen, die andere Ausrede zu nehmen, zu sagen, ja, aber der Stadionpreis wird dann immer bei 8 € bleiben. What the fuck, wo kommst du für 8 € noch ins Stadion? Kommst du noch nicht mal in eine Kreisliga oder in eine Bezirksliga, Alter? Kommst du noch nicht mehr für 8 € ins Stadion rein teilweise. Also das ist doch, das ist so ein dummes Gelaber, ne? Gut, aber auch nur meine Meinung. Sehr gerne, wenn hier irgendjemand ist, der die Gegenpartei vertritt, ja, dass mir jetzt gerne das Geld reinpuppen sollte in die Vereine in Deutschland. Ja, lasst mich gerne wissen, wo ihr die Vorteile seht oder wo die Nachteile überwiegen. Kann ja sein, dass ich bin da offen für, ja. Also ich persönlich sehe aktuell keinerlei Vorteile, außer dass man jetzt auf einmal eine Masse Geld hat, womit schon viele Vereine überfordert sind, wie es da auch gesagt wurde. Das sind dann Personen in der Verantwortung, die Kohle in 2, 3 Jahren rausballern. Und alle handelnden Personen, die danach kommen, müssen die Scheiße auslöffeln die nächsten 15, 20 Jahre. Wie soll das funktionieren? Ja, und das ist ja auch Geld, was dann jedes Jahr fehlt. Das fehlt jedes Jahr dann den Verein. So, und dann redet man jetzt davon, wir sollen jetzt
bessere Spieler verpflichten mit höherem Gehalt und uns fehlt dann aber die nächsten Jahre immer 15% von den Einnahmen, um diese Spieler dann zu bezahlen. Das ist doch komplett hirnrissig. Wenn jeder Verein die Kohle nehmen würde und sagen würde, ja, wir investieren das jetzt ins Stadion, in die Jugend, in sonst irgendwas Infrastrukturelles, was den Verein weiterbringt, könnte man ja vielleicht noch darüber diskutieren und könnte sagen, jawohl, dann ist das eine gute Sache. Aber so wird's ja nicht laufen. Ja, machen wir uns ja nichts vor jetzt. Wird vielleicht bei einer Handvoll Vereinen, wenn überhaupt, so laufen. So, alle anderen würden das in ihre Mannschaft pumpen, um kurzfristig Erfolg zu haben. Ja, gut, Stunde ist fast voll. Leute, nichtsdestotrotz, rot-weiße Grüße gehen raus. Ich hoffe, der eine oder anderen wurde vielleicht ein bisschen aufgeklärt, hat es ein bisschen was gebracht. Dann wird es mir schon reichen. Sehr trockenes Thema, ich weiß, aber ein Thema, mit dem man sich vielleicht mal auseinandersetzen sollte. Bleibt gesund, haut rein, bis dann. Tschüssi.